Moje, mein Numm ass Jerome Lulling, Anlo leiere ma e bësse Letzebäierch. Am enger Rubrik Retro schwätze ma haut iwwer den Artikel aus dem L'Essentiel, anzwa den Deitschen L'Essentiel. Ich kann der Erstelle Französisch. So, das ist die Französischen. Und hier ist dann den Deutschen. Ma ja, an du hat hier die Rubrik mehr, an du hat digital. So, das ist den 1. Oktober 2022. Und hier oder dann Novellen über Gaming-Welt, seht ihr so? Videospieler, Internet und so Sachen. Counter-Strike. Ah ja, Mario Kart-Modus, Audi Racing. Wow. Also, ja, GTA. Riese Konkurrenz an, da sind ich mit meinem Spiel mit dem Jerome sein Haus spielerisch sein Luxemburgisch verbessern. Gucken wir uns das mal an. So. Also, das ist ein Artikel vom 29. September 2022. Online-Spiel, das ist ganz wichtig. Also mit dem Jerome sein Haus spielerisch sein Luxemburgisch verbessern. Luxemburg. Sprachdozent Jerome Lulling hat statt klassischer Sprachübungen ein Spiel entwickelt, um seine Grundkenntnisse im Letzebäuerisch zu erweitern. Von Marion Mellinger. Das Spiel dauert etwa 25 Minuten. Das sind ich und das ist mein Spiel. Jerome Lulling hat für die Stadt Luxemburg das grafische Abenteuerspiel dem Jerome sein Haus entwickelt. Boah, also, das stimmt nicht ganz. Also, ich gouf weder von der Stadt Lützeburg noch für sos irgendeinem gefroht für so ein Spiel zu entwickeln. Schon nicht natürlich für mich Schüler entwickelt. Und ich habe auch Schüler bei der Gemeinde Lützeburg, wo ich seit 2006 arbeite. Aber ich hatte ganz sicher keinen Auftrag gekriegt. Das ist eine Privatinitiative. Nach Schieß auf den Fehler, Schieße auf den Fehler ist es das zweite Spiel des Sprachdozenten. Das stimmt. Eigentlich ist es schon das dritte, weil ich will auch Kombolinge rausbräuchte. Aber das war Urgangs den 2000er. Das ist ein Kombinationsspiel. Und das geht am Flash programmiert. Mehr Flash funktioniert auch nicht mehr. Um mir zu helfen, mein Handy im Haus zu finden, müssen die Spieler Entscheidungen treffen. Sie können Text einbauen und lesen. Dadurch sollen Lese- und Hörverständnis sowie schriftlicher Ausdruck trainiert werden, erklärt er. Das stimmt, schriftlicher Ausdruck sind in diesem Fall Passwörter oder Code. Der Suchauftrag kann alleine, aber auch mit Freunden oder der Familie erfüllt werden, ja, oder auch an einer Klasse. Es ist kein Spiel, um die luxemburgische Sprache neu zu lernen, stellt Lulling klar. Man solle schon ein paar Grundkenntnisse haben, zumindest die Zahlen und Namen der verschiedenen Räume in einem Haus kennen. Es ist eine spielerische Art zu üben, als ein einfacher Lückentext. Also spielerischere, ja, komparativ. Dem Jerome sein Haus dient als Grundlage für die Hausaufgaben, die er seinen Schülern und Schülerinnen am Nationalen Spracheninstitut INL gibt. Ja, also
2022 schaffen ich für den INL, aber auch für WDL. Nun da ein Video, den hast du mit französischem Kommentar, schon aber auch gemacht mit deutschem Kommentar. Ich meine, schicken Ihnen die, vielleicht können Sie die dann ersetzen am Artikel. Gouf 7-mal weitergelegt an kein Kommentar. L'essentiell Deutsch gëtt auch geguckt. Ich gouf von anderen Arbeitskollegen darauf aufmerksam gemacht. Aber ich denke schon, dass die französische Version aber mehr populär ist. Ja, wenn ihr dann Spiel wollt spielen, dann braucht ihr just auf den Link zu klicken, so. Und da haben wir dann eine Informationszeit, auf jetzt zu starten, klickt ihr dann hier. Und da ist es schon. Dem Jerome sein Haus, eine interaktiv Kurzgeschichte auf Lützeburg von am Jerome Lulling für Niveau A1, 2 bis A21, muss man so. Start. Da steht beneigen, also bis soll Spieler 1. Und da gucken wir als heute Plan von meinem Haus an. Und da können wir an die verschiedenen Zimmer gehen. An meinem Handy, an dem Handy ist gut sicher. Voilà. Und das war es auch schon ist. Nach viel mehr so Übungen fand auf meiner Internetseite exercice.lu, Theorie dazu fand auf grammaire.lu, ich bin auch auf Facebook und auf YouTube, an die Bücher, mit denen ich die Sendungen präparieren, Wärmtabellen auf Lützeburg an 170 Witze auf Lützeburg. Vielmals merci für Ihre Aufmerksamkeit, bis hoffentlich geschwind. Au revoir.